Ja, super windiger Tag heute, aber alles hier in Saskatchewan ist jetzt am Rollen, würde ich mal glatt sagen. Man sieht im Hintergrund hier noch ein John Deere, ist das glaube ich, mit einer Seahawk. Und hier der Claas Xerion 12650 mit einer Bogol. Einfach herrlich. Und die Möwen sind auch gut drauf, aber wie gesagt, der Wind, der geht ordentlich. Das hört man jetzt noch nicht, weil ich im Auto sitze, aber meine Güte. So, hier nur einen kurzen Stopp gemacht. Aktuell mache ich gerade Videoaufnahmen bei Riley Richards, also nicht mit den Xerion, sondern mit den Quatrax und Federstadt Seahawk. Mit Federstadt Seahawk. Und ja, aber ich musste jetzt einmal ganz kurz hier in Yellowgrass bei Stier anhalten, um hier nochmal ein, zwei Aufnahmen zu bekommen. Ist auch eine wirklich wunderschöne Unit hier. Ah ja, weiter geht's auf jeden Fall mit dem Video bei Riley.